In einer neuen Forschungsarbeit vom September 2019 im Fachmagazin Astronomical Journal stellte James Bamford die Theorie auf, dass intelligente Außerirdische möglicherweise vor mehreren Millionen bis Milliarden Jahren Lebensspuren auf der Erde entdeckt haben könnten und interessant genug fanden, um Überwachungstechnik auf einem korbitalen Objekt zu hinterlassen. Nun wollen die Forscher die korbitalen Erdbegleiter auf Alienspuren untersuchen. Bei korbitalen Objekten handelt es sich um kleinere Gesteinsbrocken, die die Erde in größerer Distanz als der Mond begleiten und sich auf der gleichen Umlaufbahn wie die Erde um die Sonne bewegen. Der Trojaner-Asteroid 2010 TK7 ist ein solcher Kandidat. Die Positionen dieser Objekte würde sich nach den Astronomen dafür eignen, die Erde und die Entwicklung des Lebens aus sicherer Entfernung zu beobachten und zu analysieren. Die Forscher wollen nun die Erdbegleiter mit optischen und Radioteleskopen auf Alienspuren untersuchen. Astrobiologe Paul Davies teilt dem NBC News mit: Wenn es nicht besonders viel kostet, dort nachzuschauen, warum nicht? Selbst wenn wir dort nicht ET entdecken, wir finden vielleicht doch etwas Interessantes. Laut weiterer Astronomen könnte sich eine Überwachungstechnologie von Außerirdischen eher auf dem Mond befinden, da korbitale Objekte 38 Mal so weit entfernt sind. Deshalb sollte man offiziell auch den Mond viel genauer auf Alienspuren untersuchen. Öffentlich spekuliert unsere Gesellschaft weiter über die Frage, warum wir keine Aliens gefunden haben. Das amerikanische Internetportal Space.com hat 12 Vorschläge zusammengestellt, die möglicherweise erklären, warum bei uns noch kein Alien sich persönlich vorgestellt hat. Aus den 12 Theorien habe ich die 3 passenden Möglichkeiten rausgesucht. Nummer 9. Die Aliens sind uns technisch weit voraus. Sie benutzen vermutlich längst andere Verständigungsmittel und Radiowellen erscheinen ihnen so primitiv wie Rauchzeichen oder Buschtrommeln. Nummer 11. Die Erde steht unter Quarantäne. Wir sind vielleicht zu primitiv oder zu aggressiv oder schlicht zu zerstörerisch. Möglicherweise hat der Galaktische Rat ein Kontaktverbot erlassen. Davon würden wir nur erfahren, wenn es jemanden missachtet. Nummer 12. Die Aliens sind bereits hier, aber die amerikanische Regierung hält das geheim. Wagemutige vom Fach. Wie die britische Astronautin Helen Sharman äußert sich positiv zum Thema einer außerirdischen Präsenz auf der Erde. Anfang des Jahres 2020 sorgte sie mit einem Interview in The Observer für Irritationen. Die 56-jährige Naturwissenschaftlerin sprach über die Existenz von Außerirdischen auf der Erde. Außerirdische existieren. Es gibt keinen Zweifel daran. Es gibt so viele Milliarden von Sternen da draußen im Universum, dass es alle möglichen Arten von Lebensformen geben muss, sagt sie im Interview. Sie ist sich so sicher, dass eine andere Meinung nicht in Frage kommen würde und erklärte weiter, dass diese Lebensformen nicht unbedingt aus Kohlenstoff bestehen müssen. Forscher halten das Leben auf Basis von Silizium theoretisch für möglich. Es ist denkbar, dass sie sich schon längst auf der Erde befinden und wir sie einfach nicht sehen können, mutmaßt Helen Sharman. Sie war die erste Astronautin aus Großbritannien im Weltall, die 1991 an einer Mission zur Raumstation teilnahm. Sie ist mittlerweile als Dozentin am Imperial College in London tätig. Immer mehr renommierte Wissenschaftler gehen davon aus, dass uns Aliens überwachen und sie sich sogar aktuell auf der Erde befinden könnten. Tatsächlich lassen sich viele starke Hinweise dafür finden. Im Jahr 2007 räumte das US-Verteidigungsministerium erstmals ein, dass es UFO-Berichte mit einem Budget von 22 Millionen Dollar überprüft hat. Der ehemalige Geheimdienstmitarbeiter beklagte in einem Brief an den damaligen Verteidigungsminister James N. Mattis, trotz überwältigender Beweise sind Personen im Ministerium strikt gegen weitere Untersuchungen, die sich als eine taktische Bedrohung für unsere Piloten, Matrosen, Soldaten und vielleicht sogar als eine existenzielle Bedrohung für unsere nationale Sicherheit herausstellen könnte. Berichte über UFO-Sichtungen haben bereits bei der Entwicklung und Zündung der ersten Test-Atombombe Trinity am 16. Juli 1945 explosionsartig zugenommen, besonders in dem Zusammenhang mit der Kernspaltungstechnik.
Frankreich berichtet 381 Fälle von unbekannten und leuchtenden Flugobjekten, die von 1951 bis 2013 um Atomkraftwerke auftraten. Ihre Schlussfolgerung, die in der umfangreichen Datenbank als ungeklärt geführten Sichtungen unidentifizierter Flugobjekte häufigen sich über den Atomanlagen des Landes. Weiter recherchierte der Buchautor Timothy Good die Geschichte von Kontakten zwischen Menschen und Außerirdischen bis zurück ins Jahre 1932. Darunter fand er klare Informationen über Kontakte mit Militärs und amerikanische Präsidenten wie Eisenhower und Kennedy. Für sein Buch Die Erde, ein Projekt der Aliens, die schockierende Wahrheit hinter der großen Vertuschung der Geschichte der Menschheit, ging er weiter auf der Suche und fasste Folgendes zusammen. Im Dezember 2012 enthüllte der russische Ministerpräsident Dmitri Medwedew, dem russischen Präsidenten wurde eine spezielle Top-Secret-Mappe zugestellt, die Informationen über Außerirdische enthält, die unseren Planeten besucht haben. Dazu erhielt der Präsident einen Bericht des Geheimdienstes, der die Kontrolle über die Außerirdische in Russland ausübt. Ich werde nicht sagen, wie viele von ihnen unter uns sind, denn das könnte Panik auslösen. Eine ehemalige Mitarbeiterin des britischen Secret Intelligence Service berichtet erstmals von ihrem Gespräch mit Neil Armstrong auf einer NASA-Konferenz, in dem er ihr versicherte, dass 1969, als er mit Apollo 11 auf dem Mond landete, auch andere Raumfahrzeuge dort waren. Timothy Good fand demnach eindeutige Hinweise darauf, dass Außerirdische sogar Kontakt zum Militär hatten und immer noch haben müssen. Unerklärlich sich bewegende Flugobjekte finden sich gehäuft auch im Weltraum um die Erde herum, die immer wieder von der ISS-Webcam aufgenommen werden und in den Medien für Schlagzeilen sorgen. Der aktuellste Fall einer UFO-Sichtung der ISS ereignete sich am 15.10.2020. Auch andere aus Ohio, Kentucky und weiteren Staaten in den USA wollen das Licht ebenfalls gesehen haben. Die Kommentare deuten darauf hin, dass das Licht seit einigen Jahren jeden Sommer über Ohio auftaucht. Ob es sich um ein natürliches oder um ein außerirdisches Phänomen handelt, bleibt bis heute unklar. Manche vermuten aufgrund der Häufigkeit solcher Sichtungen, dass UFOs sogar die ISS überwachen. Könnte dies der Grund sein, warum das Videosignal der ISS um mindestens eine Minute zeitverzögert ausgesendet wird, um erscheinende Objekte noch rechtzeitig zu retuschieren oder das Videosignal zu unterbrechen? Was ist eure Meinung? Schreibt es in den Kommentaren. Die Realität zeigt wahrscheinlich das Bild, dass unbekannte außerirdische Flugobjekte nicht nur auf der Erde präsent sind, sondern sich auch um die Erde drumherum befinden. Gehen wir noch etwas weiter in den Weltraum hinein, bis zum Mond. Mondanomalien, Überwachung vom Mond aus. In der Dokumentation Aliens auf dem Mond wird genau auf die Mondanomalien eingegangen und die Frage, ob uns Aliens aus dem All überwachen, zum größten Teil beantwortet. Die Dokumentation zeigt große Strukturen, die nicht natürlichen Ursprungs sein können, ein 35 Kilometer hoher Turm, eine riesige Parabolantenne und viele weitere unnatürliche Strukturen. Das Fazit der Dokumentation ist erschreckend. Es muss sich eine außerirdische Basis auf dem Mond befinden, aus der sie die Erde und uns Menschen überwachen. Diese Hinweise seien jedoch bis jetzt nicht wissenschaftlich verifizierbar, aus dem Grund, dass sich kaum ein renommierter Wissenschaftler sich damit auseinandersetzen möchte. Präastronautik. Beeinflussen Aliens seit Jahrtausenden die Welt? Weiter finden die Präastronautik-Forscher, wie zum Beispiel Erich von Däniken und Serachir Sitchin, einen außerirdischen Einfluss in unserer Menschheitsgeschichte. Ob Altes Testament, antike Sagen oder Schöpfungsmythen unterschiedlichster Ureinwohner. Bei allen dieser Sagen stößt man auf ähnlichen Geschichten. Wer die Götter der alten Überlieferung wirklich waren, erforscht Erich von Däniken seit über 30 Jahren. Sein erstaunliches Fazit: Die Götter waren keine metaphysischen Wesen, die sich die Menschen in ihrer Fantasie erschaffen haben, sondern außerirdische Intelligenzen, die überall auf der Erde ihre Spuren hinterlassen haben.